Schönen guten Tag, meine Damen und Herren. Ich mache für Sie heute Spaghetti chinesische Art. Und was brauchen wir davon? Also das zeigen die ja sofort. Also ich habe jetzt hier erstmal die Spaghetti, habe ich so 300 Gramm Spaghetti habe ich genommen. Und dann habe ich jetzt die Sojasauce. Die brauchen wir ungefähr so 200 Milliliter. Ja, dann brauche ich Öl. Öl ist ja auch so 50 bis 100 Milliliter. Ja, dann brauche ich jetzt ein bisschen Salz. So halbe Teelöffel Salz. Halbe Teelöffel habe ich schwarze Pfeffer. Ein Teelöffel habe ich jetzt hier Knoblauchsoße habe ich genommen. Kann Sie jetzt selber, also die kleine Stein Knoblauch, brauchen Sie nicht pürieren, aber so ist besser. Dann habe ich jetzt hier Hähnchen, also ohne Knochen, so die Brustfleisch ist das, also der habe ich ungefähr so 150 Gramm. Dann habe ich Tomaten, zwei so normal Tomaten, so 50 Gramm. Dann habe ich jetzt hier Lauch, so 50 bis 60 Gramm. Dann habe ich jetzt hier Frischbohne, also die Brechbohnen ist das, ne? So frisch, oder ich habe jetzt im Moment keine frisch geholt, sondern habe ich gefroren. Dann habe ich hier Paprika, also welche Farbe ist so egal. Also dann habe ich Erbsen, auch so circa 50, 60 Gramm. Die alle Sachen sind ungefähr 50, 60 Gramm ist das. Dann habe ich jetzt hier Peperoni, scharfe Peperoni. Also wenn Sie möchten, dann kann Sie jetzt da rein tun. Wenn demnächst, da kann Sie Paprika oder die schwarze Pfeffer, ist reicht das auch. Wie Sie, also Ihre Entscheidung. Also dann habe ich jetzt hier frische Koriander. Ja. Also da habe ich jetzt so ein bisschen, so sagen wir, 10 Gramm ist das ungefähr, 10, 15 Gramm, also ein bisschen so, ne? Also der ist eine kleine Schale voll so. Ja, ganz wichtig ist ja diese Fleisch, also die Hähnchenfleisch. Da kann sie jetzt ein bisschen, also der Salz hier drauf machen. Ja, erstmal die sehen, ja. Und dann kann sie also dieses die Sojasauce, also kann sie jetzt drauf machen, ja, so ungefähr so 20, 30 Milliliter, so. Und dann kann sie jetzt so ein bisschen, so circa 15 Minuten, also da liegen lassen. Also so. Und circa 15 Minuten so die Fleisch erstmal die liegen lassen, ja. So. Und da von anderer Seite, da kann man jetzt die Spaghetti, wir machen jetzt also weich kochen, ja. Circa 2-3 Liter haben wir Wasser genommen. Ja, und die Spaghetti ist also ganz wichtig, das ist ja sehr, sehr dünn. Also das heißt, die ist Nummer 1. Also die ganz kleinste Spaghetti. Ja, also das muss, also wissen, dass der ganz kleinste Spaghetti ist das. Ne? Also das ist Nummer 1 ist das. Ja. Das ist der kleine, also ganz kleine. Ja, kann sie jetzt also die große nicht nehmen. Also ist besser dieses ganz kleine. Okay? So, da habe ich jetzt die Wasser, also die Kochplatte habe ich an. Die kann sie jetzt die bisschen Öl, also
reingeben, weil der muss Spaghetti nicht so kleben. Also der muss auch richtig, also der Öl da rein ist, dann ist die ein bisschen stabil, dann die Spaghetti, nicht klebrig sind. Okay? So, unser Wasser kocht schon und wir nehmen jetzt die Salz. Da kann man jetzt so Salz reingeben und dann nehmen wir die Spaghetti und kann ich jetzt die zugeben, aber machen Sie bitte die Spaghetti brechen ungefähr 3 Mal, so circa so lang sein, ja, so. So, die kann Sie jetzt alles nicht lang, also so kleine, so. So, die können wir. Und circa so 4 bis 5 Minuten ist die gar, also länger brauchen Sie nicht. Ja, circa 4, 5 Minuten. Ja. So, der Spaghetti ist sehr weich. Ja, muss er jetzt in der See abschütteln, alles da. Und ganz wichtig ist das kalte Wasser nehmen und richtig so einmal waschen. So, also die waschen so kalt stecken, ne? So. So. Ist richtig. Und dann ganz wichtig ist ja, die Wasser muss ja abschütteln. Also richtig trocken lassen, ne? So die Spaghetti. Die muss ist ja ganz, also die ein Tipp, die mussten Sie jetzt hier so oben Öl geben. Ja. So. Und dann das ganze Wasser ist weg. So. Lassen Sie ja so 5 Minuten so liegen, 10 Minuten. Dann ist ja das ganze Wasser ist weg. So. Da ist. So, andere Seite können wir hier anfangen. So ungefähr ca. 50 Gramm Öl nehmen. Ja. Und dazu geben Sie jetzt hier Knoblauchsoße. So, halbe Minute circa hier da kochen lassen und dann geben Sie zu die Hähnchenfleisch. Hähnchen, also ganzes mit die Soße, ne? Also so lange braten, bis sie jetzt die Farbe ändern. So, die Hähnchen hat er jetzt also die Farbe geändert, also der ist richtig braten, also die Hähnchen ist schon gebraten worden. Die müssen Sie jetzt raus von der Pfanne. So. Und davon geben Sie
die Lauch. So, Lauch können Sie jetzt so halbe, 1,5 Minuten so und dann weiter durchrühren. So, da geben Sie jetzt dazu so circa 1,5 Minuten bis 2, dann geben Sie die Karotten und weil die Karotten ist ein bisschen hart und die Paprika ist zugeben, ja, so. Circa 1-2 Minuten braten und die geben wir jetzt da die Erbsen und die frische Bohne. So, dann geben Sie jetzt die frische Bohne und Erbsen. So. Da circa 2-3 Minuten. Der Gesamt, also der Durchrühren. So, jetzt geben Sie jetzt bitte Tomaten dazu und ein bisschen durchrühren. So. So, erstmal, die Salz ist ganz Ende, weil der Salz macht ein bisschen Wasser, so zudecken. So, geben Sie die Peperoni. So, die Peperoni und dann die schwarze Pfeffer. Dann geben Sie die jetzt Koriander. Und die Fleisch. Ja, einmal durchrühren. So, das sieht ja gut aus, riecht ja auch. Also der richtig gut riecht. So, geben Sie bitte also die jetzt Sojasauce. Ich habe nicht so viel, deswegen so circa 200 Milliliter. Da habe ich jetzt so alles und das war so. Da. So. Wenn Sie Koriander haben, okay, wenn nichts, dann Petersilie kann Sie reingeben, das ist ja kein Problem. Petersilie ist ja auch gut. Ja. Wenn Sie jetzt wollen, kann Sie jetzt Paprika, so scharfe Paprika oder nicht scharfes, also so ein bisschen geht auch. So,
das Spaghetti jetzt also rein und durch, also wenn die Spaghetti rein, so, dann kann sie jetzt bitte so durchmischen, so, ja. Okay, ich habe jetzt ganz großes Video, also ganz lang, dann mache ich bitte kürzer. So, kann sie jetzt bitte einmal so der ganze, so wie die Salat mischen, so mischen sie jetzt die Spaghetti, also die ganzen Zutaten, also der so alles überall muss da sein. So, gucken Sie mal. Das ist sehr, sehr gut. So. So, gucken Sie jetzt ein bisschen. Das ist fertig, ne? Also da ist richtig schön überall, also da ein bisschen, ja, da habe ich das Salz vergessen, ein bisschen Salz, aber kann sie jetzt probieren. Wenn der Salz genug ist, dann brauchen Sie nicht reintun, aber ich habe, weil, so, so. So, das ist, Kochplatte kann Sie jetzt ein bisschen kleiner stellen und lassen Sie jetzt so ein paar Minuten drauf auf der Kochplatte. So, meine Damen und Herren, das ist Spaghetti sehr fertig. So, der sieht ja gut aus. Also kann Sie selber probieren, selber überzeugen. Und also wenn Sie meine Channel gefällt, kann Sie bitte kostenlos abonnieren und weiterempfehlen. Also kann Sie nachmachen. Wenn Sie irgendwas Fragen haben, schicken Sie bei mir bitte die Nachrichten. Okay, danke. Bis dann. Bis nächste Rezept. Danke.